Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shake, Sand, Fidget. Ja, und heute schon das zweite Mal, ja. Ich melde mich nochmal zurück. Die offiziellen Update-News sind jetzt erstmal so weitestgehend draußen. Es sollte eigentlich morgen angekündigt werden. Die News erschienen jetzt dann aber doch schon heute. Und ja, ich finde es muss ich mal sagen, nebenbei beachtlich auf jeden Fall, was so ein Fehltritt eines YouTubers, der vorzeitig schon die News rausgehauen hat, die Leute hinter Player Games dazu forst, die News auch um einen Tag zu verkürzen. Ja? Aber gut, das ist auf jeden Fall ein anderes Thema und sollte dort intern geklärt werden. Damit haben wir nichts am Hut. Wir sind nur hier und lesen uns jetzt die News dazu durch. Süßes oder Saures, meine Lieben. Am Freitag, dem 30.10. um 0:01 Uhr wird es erstmals in der Geschichte von Shakes and Fidget mit dem Legendary Dungeon Süßes oder Saures, ja, also der Dungeon heißt Süßes oder Saures, ein zeitlich begrenztes Sonderevent für alle Spieler ab Stufe 50 geben. 10 Tage habt ihr Zeit, um dort mit einer völlig neuen Spielmechanik auf die Jagd nach legendären Gegenständen zu gehen. Gegenstände, die noch besser sind als epische Gegenstände und die es bisher nicht gab. Also wir können davon ausgehen, es gibt eine neue Klasse, wie gesagt, in dem Bereich der Gegenstände, noch besser als Epics, und wir gehen mal fest davon aus, dass es sowas wie zu Halloween oder zum Geburtstag ein komplettes Set an neuen Legendary Items geben wird. Ja? Dieses Event wird die einzige Gelegenheit sein, die begehrten Gegenstände zu finden, ein Muss für echte Sammler. Das Geschehen wird von einem Dungeon Master kommentiert, gesprochen von Schauspielstar Sky Dumont. Ja, oder Sky Dumont, oder wie man es auch ausspricht. Der Schuh des Manitou und viele mehr. Auch einer meiner Lieblingsfilme, muss ich sagen. Sehr genial. Genauere Infos folgen dann morgen gegen 16 Uhr hier in den News. Wie gesagt, es folgen nochmal morgen erneute News. Um 16 Uhr bin ich morgen leider nicht vor Ort, deswegen kann ich leider euch nicht direkt darüber Bescheid geben, was noch weiter hier folgt. Also es folgt wohl noch mehr als nur dieser Dungeon. Ja, wir sind auf jeden Fall gespannt. Ich kann euch da den nächsten Tag oder abends, weiß ich noch nicht ganz genau, Bescheid geben. Morgen kommt aber nur ein ganz normales SF-Video. Außerdem startet am 30.10. Um 16 Uhr die 44. internationale Spielwelt. Ja, das hatten wir ja alle schon gesagt. Und das ganze Wochenende gibt es auf allen Spielwelten ein 5-fach-Event, weil es ist ja Halloween. Ne? Nicht nur auf dem neuesten Server, so wie es sonst ist. Dann haben wir hier noch ein kleines Bildchen. Aber was halt wirklich sehr, sehr wichtig ist, und das müsst ihr wirklich, ja, da müsst ihr wirklich am Start sein. So, am Freitag, den 30.10. geht's halt los und dann hat man 10 Tage Zeit, legendäre Items zu finden. Ja, so gehe ich mal davon aus. 10 Tage habt ihr Zeit, um dort mit einer völlig neuen Spielmechanik auf die Jagd nach legendären Gegenständen zu gehen. Also ihr habt danach, nach diesen 10 Tagen nie wieder die Chance, solche Gegenstände zu finden. Deswegen ist es auf jeden Fall ratsam, dass ihr diese 10 Tage nutzt und ja, weil, wie gesagt, danach gibt es halt wahrscheinlich nie wieder die Chance, diese Gegenstände zu erwerben. Ja, wie das Ganze läuft, weil es gibt ja auch, wie gesagt, dieses Gegenstände verändern, also halt das Aussehen kann man ja, das Design kann man verändern. Ob das auf diese Gegenstände auch wirksam sein wird, keine Ahnung, werden wir dann sehen. Das ist so auf jeden Fall die Frage, die ich mir stelle. Aber das sind auf jeden Fall, ja, es ist ein temporärer Dungeon, also ein Dungeon, der wirklich zeitbegrenzt nur da ist für 10 Tage. Und das ist auf jeden Fall was man, denke ich mal, mitnehmen sollte und mitnehmen müsste. Ich habe auch noch ein kleines Bildchen hier parat, und zwar sehen wir hier schon das aufgespielte Update. Und zwar hier, wo hier die Pyramide ist des Wahnsinns, ne? Da haben wir hier unter ein kleines Dungeon-Portal, und durch dieses Dungeon-Portal kann man höchstwahrscheinlich durch. Und hier wissen wir ja, stand ja vorher das Portal und hier steht immer noch Portal. Deswegen gehe ich mal stark von aus, dass dieses Portal jetzt immer dafür da sein wird. Ich kann es euch nicht hundertprozentig sagen, aber es schließt sich mir. Es ist eine logische Schlussfolgerung meinerseits.
dass dieses Portal jetzt immer da sein wird für zukünftige temporäre Events. Ja, wir hatten ja schon mal sowas besprochen gehabt oder schon öfter darüber spekuliert und es wurde ja auch nachgefragt nach solchen, ja, nach anderweitigen Events außerhalb von Gold-Event, Erfahrungsevent, Raritäten-Event und so weiter und so fort, ne? Dass es da auch andere Events gibt und ich, wie gesagt, gehe jetzt von aus, dass diese Dungeon-Ebene, dieses Dungeon-Portal, was hier unten jetzt under construction ist, sich immer öffnen wird, wenn irgendwelche besonderen Events am Start sind und dann halt dadurch man temporäre Gegner besiegen kann, temporäre Dungeons klatschen kann und dadurch temporäre Items bekommen kann, die nur für diese 10 Tage erwerbbar sind. Danach hat man die wahrscheinlich, höchstwahrscheinlich im Inventar für immer. Aber man muss erstmal an diese Gegenstände rankommen. Ja, deswegen, und ich weiß nicht, wie schwer das sein wird, das Ganze zu erwerben. Und ja, dafür wird wahrscheinlich jetzt in nächster Zeit dieses Portal jetzt immer da sein für solche zukünftigen temporären Events. Ich finde es ganz cool. Wir lassen uns erstmal auf jeden Fall überraschen, was sich dahinter noch so verbirgt, weil ja, könnte ja sein, dass es von der Umsetzung her uns jetzt so nicht gefallen könnte oder nicht dem Ganzen nicht so entspricht, wie wir uns das vielleicht vorstellen oder es halt sehr pilzintensiv ist, diese legendären Items zu bekommen. Das kann natürlich alles sein, ja. Deswegen werden wir auf jeden Fall erstmal abwarten, was dann noch kommt und vor allen Dingen, was dann auch noch morgen für News kommen sollen, die dann uns noch mehr zum kommenden Halloween-Update erzählen werden, ja, oder vielleicht noch genauere Details zu diesem Dungeon hier, ne? Also wie gesagt, da heißt es auf jeden Fall erstmal abwarten, aber wie gesagt, es ist unglaublich wichtig, dass ihr da erstmal am Start seid, dass ihr euch diese Gegenstände sichert, weil die wahrscheinlich danach nicht mehr erwerbbar sind. So, ne? Ich bin auch gespannt, was das sein wird, diese Legendary Items hier, wenn die noch krasser sein sollen als die normalen Epics, ob das jetzt nun, ja, ich weiß es nicht, einfach nur stärkere Items von den Stats her sind, würde ich ein bisschen langweilig finden, ehrlich gesagt. Ob die irgendwelche speziellen, ja, weiß ich nicht, Runen drauf haben oder irgendwelche anderen, aber hier steht ja auch völlig neue Spielmechanik, also es könnte auch was komplett anderes sein. Wir können uns ja auch nochmal das Bildchen hier angucken. So sieht das Ganze aus. Da sehen wir auch hier ja, ein paar Fallen, so, ne? Und das, ja, weiß ich nicht, was das ganz genau so mit sich auf sich haben könnte. Das weiß ich nicht, das ist halt so ein Fallen-Dungeon halt so, ne? So, keine Ahnung, das sieht so aus, als ob die in einer Pyramide sind. Hier links und rechts sind so irgendwelche Untoten. Und wenn die auf irgendwas hier rauftreten, dann, ja, löst irgendeine Falle aus. Ich habe auch noch irgendwo ein anderes Bildchen gesehen, wo das besser zu sehen war mit den Fallen hier. Ich glaube, das war, ja, ich habe es gefunden, das ist das hier. So, da sieht man hier auch eine Falle. Also, ja, so sieht das Ganze aus. Vor allen Dingen, er hat hier auch irgendwie Blumen in der Hand. Also, jo. Genau, so sieht das Ganze aus. Und ich bin wirklich sehr gespannt darauf, was uns denn hier erwarten wird im legendären Dungeon von Shakes & Fidget, vertont von Sky Dumont. Also hört sich auf jeden Fall gut an. Ich hoffe, es ist auch wirklich gut umgesetzt und wird nicht zu pilzintensiv. Also klar, wenn man solche Legendary Items haben will, die sind natürlich auch besser als die Epics. Deswegen kann ich mir vorstellen, dass die schon teurer sein werden als die Epics. Aber im Prinzip muss man ja durch diesen Dungeon durch und sich nicht irgendwie im Shop darum blättern und die kaufen. Also man muss die sich, also für mich hört sich das so an, man muss sich die verdienen. Und ja, ob das so auch sein wird, keine Ahnung. Wir werden es sehen. Ne? Aber jetzt wisst ihr auf jeden Fall Bescheid. Der erste temporäre Dungeon erwartet uns hier in Shakes & Fidget und wir sollten darauf auf jeden Fall auch vorbereitet sein, damit wir diese Items bekommen. Also für alle Leute, die jetzt auch gerade neu anfangen, es ist unglaublich wichtig, dass ihr jetzt schnell Stufe 50 erreicht, bis halt, wie gesagt, zu diesem bestimmten Tag. Und ja, dann könnt ihr da auch an diesem Sonderevent teilnehmen. Ihr habt genug Zeit bis dahin, Stufe 50 zu erreichen. Ich denke, das sollte kein Problem sein. Und ja, ich verabschiede mich jetzt mit diesen News. Falls es euch gefallen hat, lasst gerne eine Bewertung, Kommentar dazu da. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.